Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr bei meinem Food-Adventskalender wieder mit dabei seid. Ja, wir sind bereits bei Türchen Nummer 11 und dahinter versteckt sich ein ganz leckerer Bunschkäsekuchen mit Butterplätzchen. Dafür braucht ihr für den Boden 200 Gramm Butterplätzchen und 80 Gramm flüssige Butter, für die Creme 600 Gramm Frischkäse, 200 Gramm saure Sahne, 125 Gramm Mascarpone, 4 Eier, 180 Gramm Zucker, ein Päckchen Vanillezucker, den Saft einer halben Bio-Zitrone, 2 Esslöffel Mehl und einen Teelöffel Plätzchengewürz von Just Spices. Das müsst ihr nicht, das könnt ihr auch weglassen. Für den Punschguss braucht ihr 250 ml orangenen Punsch ohne Alkohol, einen Beutel Tortenguss und 2 Esslöffel Zucker. Für die Verzierung 3 Butterplätzchen, die ihr zerbröseln müsst, Fondant in Weiß, kleine Zuckersterne und essbaren Silberpuder. Als allererstes müssen wir den Boden herstellen. Dazu gebt ihr einfach eure Butterplätzchen in einen Zerkleinerer. Wer keinen hat, der kann sie auch in einen Gefrierbeutel geben und mit dem Nudelholz drüber rollen oder draufhauen, sodass halt so richtig schöne Brösel entstehen. Aber mit dem Zerkleinerer werden sie so richtig schön fein. Und so wollte ich es heute haben. So sieht es aus. Perfekt. Ihr könnt übrigens auch andere Plätzchen nehmen, muss nicht Butterplätzchen sein. Dann die Butter müsst ihr schmelzen lassen, aber auch ein kleines bisschen auskühlen lassen. Dann einfach zu die Brösel dazugeben und das Ganze vermengen. Die Konsistenz von den Bröseln soll so richtig schön klebrig sein, so wie hier. Perfekt. Dann holt ihr eure Springform, die legt ihr mit Backpapier aus. Meine hatte jetzt einen Durchmesser von 28 cm. Ihr könnt aber auch ohne weiteres eine nehmen mit 26 cm. Da müsst ihr von der Menge her gar nichts verändern. Da kommen die Brösel hinein und ich habe sie jetzt hier mit einem Glasblatt gedrückt. Und zwar so, dass der ganze Boden eben mit den Bröseln bedeckt ist. Der muss jetzt für 30 Minuten nochmal in den Kühlschrank. In der Zwischenzeit stellen wir unsere Creme her. Der Frischkäse ist schon in meiner Schüssel, da gebe ich jetzt noch die saure Sahne dazu. Das ist ungefähr so ein Becher voll. Und dann noch die Mascarpone-Creme. Wer übrigens Mascarpone nicht mag, der kann die Menge von der Mascarpone auch durch den Frischkäse ersetzen. Dann kommt noch der Zucker dazu, die 4 Eier. Die Eier hatten übrigens die Größe M. Der Vanillezucker, 2 Esslöffel Mehl. Und ich hatte hier jetzt ein Zitronenaroma, nimmt aber bitte einen Zitronensaft, das ist viel, viel besser. Das war jetzt das Plätzchengewürz von Just Spices. Ihr könnt auch ein ganz normales Lebkuchengewürz nehmen oder einfach komplett weglassen, das macht überhaupt nichts aus. Dann wird jetzt das Ganze zu einer richtig schönen, cremigen Creme verrührt. So soll es ausschauen, perfekt. Dann holt ihr euren Boden wieder und gießt einfach die Cheesecake-Masse darauf. Ich habe es noch so ein bisschen geschüttelt, weil es so uneben war. Und dann darf der Kuchen bei 170 Grad Ober- und Unterhitze für 50 bis 60 Minuten in den Ofen. Und so sah er nach dem Backen aus. Er ist mir nur auf der Seite ein klein wenig gerissen, sonst gar nicht. Den bitte in der Form komplett auskühlen lassen. Wenn er ausgekühlt ist, stellen wir unseren Guss her. Das macht er einfach nach Backungsanleitung. Nur anstatt von Wasser halt eben den Punsch nehmen. Das wird jetzt einfach alles zusammengerührt, aufkochen lassen. Den Guss noch so gut 1 Minute im Topf auskühlen lassen. Ich habe ihn dann umgeschüttet in einen Messbecher, damit ich es einfach leichter draufgießen kann. Und dann vorsichtig auf den Käsekuchen gießen. Ich habe den Guss jetzt so aufgegossen, dass am Rand vom Käsekuchen noch frei ist. Also ich wollte jetzt nicht, dass er da drüber geht, weil sonst wäre mir das nämlich nach unten gelaufen und dann hätte der Rand vom Käsekuchen nicht so toll ausgeschaut. Aber wie man sehen kann, er hat sich während des Kühlens vom Rand schon etwas gelöst. Deswegen habe ich nur bis zu dieser Rille, der hat so eine richtig schöne, ich sage jetzt mal Mauer gebildet. Bis dahin habe ich gegossen und habe das dann auskühlen lassen. Ich habe mich ja für Fondantsterne entschieden. Ihr könnt übrigens auch Buttersterne nehmen. Ich habe hier solche Förmchen gehabt, solche Ausstecher und in der Infobox verlinke ich euch die Adresse, wo ich die her habe. Den Fondant ausrollen, bitte nur mit Puderzucker oder mit Bäckerstärke und dann so kleine Sternchen ausstechen. Also ich habe jetzt 2 verschiedene Größen gehabt, eine etwas größere und eine etwas kleinere. Und dann einfach ausstechen. Geht mit diesen Formen richtig schön einfach. Also einfach ausstechen, draufdrücken und dann fallen die dir in die Hand. Richtig toll. Die habe ich dann auf ein Backpapier gelegt, denn sie durften noch so gut 30 Minuten an der Luft etwas trocknen, damit sie etwas stabiler werden. Dann hole ich meinen Kuchen wieder, der ist jetzt unterdessen komplett ausgekühlt. Ich habe jetzt nochmal 3 Butterkekse zerbröselt und damit den Rand eingestreut. Und dann habe ich erst die Form
gelöst. Also vorsichtig mit dem Messer außenrum fahren und dann lösen. Ja, und dann dürfen jetzt auch schon die Sterne drauf. Die legt ihr einfach drauf, so wie ihr sie gerne haben wollt. Ich habe jetzt 3 Stück auf die linke Seite, 3 Stück auf die rechte und dann noch eine nach oben. Ich wollte es jetzt nicht ganz so zudonnern mit den Fondant-Sternen, weil sonst für mich wäre es zu überfüllt gewesen. Dann habe ich noch so kleine Zuckersternchen gehabt, auch einfach verteilen. Dann noch etwas Silberpuder, die habe ich über die Sternchen gestreut, damit das alles noch so ein bisschen glitzert. Ja, und dann war mein Cheesecake fertig. Sieht ja nicht toll aus, richtig schön weihnachtlich. Und der war sowas von lecker, der ist so mega cremig, also einfach genial. Also ich liebe ja Cheesecake, sowieso Käsekuchen, das ist mein absoluter Favoritenkuchen. Ich habe so viele Rezepte schon auf meinem Online-Kanal, müsst ihr mal nachschauen, ich habe auch eine Playlist. An dem Kuchen kannst du einfach nichts falsch machen. Ja, das war's dann auch von mir. Ich hoffe, das 11. Türchen hat euch gefallen. Wenn ja, lasst mir einen Daumen nach oben da. Abonniert meinen Kanal und wir sehen uns ganz bald wieder. Dann wünsche ich euch noch eine wunderschöne Weihnachtszeit und bis morgen. Tschüss!